Soll ich schnell zum Kaufen gehen? Hast du einen da? Ja. Kannst du machen, ja, warum nicht? Ah, er ist gerade um eine Ecke. Gerade dort um eine Ecke. Ja. Achtung. Ich habe ihn bereicht, aber er ist noch nicht tot. Er ist auf dieser Seite. Komm runter, von dir. Also jetzt nein, hä? Warte, ich kann nicht, ich muss mich zuerst heilen. Scheiße, ja, dann will ich den nehmen. Nimm ihn du, nimm ihn du. Also ja, ich kann nur einen nehmen. 50, 60, 75. Ich schaue. Ja, er ist da. Warte, noch einen schauen. Es ist nur einer. Er kommt rauf, er kommt von oben. Bereicht. Gut, ich habe sie. Ich habe keine Munition mehr, ich muss unbedingt zu einem Wagen. Hast du? Aber dort raus. Da kannst du raus. Shit! Weg von mir, weg von mir. Ich bin so An die Laterne gerührt, du geile Sieg. Weg von mir! Er kommt, er kommt, er ist immer noch. Nein, er ist immer noch drin. Komm, wir gehen in den Süden. Geht zu einem Medikit. Wo ist Süden? Lauf mir hinten an. Vorne ist niemand. Okay. Ich schaue hinterher, ich schaue hinterher. Ja, mach das. Ja, ich komme da, ich komme da. Wir können den abfahren. 10 Sekunden. Ja, Bonus. Sprint. Achtung, hinterher schauen, schau hinterher. Ich bin schnell. Nein, nicht Schattensicht brauchen. Nein, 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 nein. Komm, wir schiessen den Kerl. Wir ja, wo ist er? Hast du ihn schon gesehen? Musst du ihn anzeigen? Nein, ich habe ihn nicht gesehen, aber er ist runtergesäckelt. Ich schaue, ich schaue. Er ist, glaube ich, im Wasser unten. Ja, er ist unten. Er ist unten im Wasser. Da! Da hinten, da hinten. Das sind, glaube ich, zwei. Du bringst den Baum an. Nein! Ja, wir haben es gehabt. Ah, die sind zu Deutschen. Ja, nun. Dort ist er. Ich habe nur immer einen gesehen. Ja, ich auch. Was? Von links nicht. Wo ist das hier? Du musst einfach ein bisschen aufpassen, weil es könnten noch andere Teams rumschleichen da. Dort ist er. Schön, nochmal, komm, setz dem sich. Gang hinten an, der muss sich heilen. Ja, aber es sind ja 10, weißt du? Nein, der ist doch allein. Ja, dort. Ich meine, jetzt gibt es den zweiten. Ja, immer nur der gesehen. Hast du echt Beute? Ah nein, der Beute geklaut. Ich schaue. Stimmt, ja. Hey, nein! Nein! Ah, shit! Hat ja den Pulse on to Fire ja gekillt. Ah, Scheiße. Scheiße.